Und auch diese Woche kommen wir mit unserem Planetarium wieder zu euch nach Hause. Ich heiße euch alle herzlich willkommen hier im leider leeren Foyer der ESO Supernova. Aber was heißt eigentlich ich? Ich bin ja heute gar nicht alleine. Hallo! Ja, an alle, die uns noch nicht kennen, ich bin der Tobi. Und ich bin der Wolfgang. Leider kann heute nur ich vor Ort sein. Aber es macht ja nichts. Die Technik macht es möglich. Eben. Heute haben wir vor, euch eine Geschichte zu erzählen. Über Sternbilder. Tatsächlich über eins meiner Lieblingssternbilder. Lieblingssternbild? Hast du kein Lieblingssternbild? Gute Frage. Habt ihr ein Lieblingssternbild? Na, ich glaube, das wäre mal ein guter Fall für einen Kommentar auf Facebook oder YouTube. Vielleicht gibt es ja bald ein Video zu eurem Lieblingssternbild. Auf jeden Fall müssen wir dazu natürlich ins Planetarium. Und das befindet sich direkt hinter uns. Nicht wirklich direkt hinter mir, aber hinter Tobi. Gehst du mit unseren Zuschauerinnen und Zuschauern schon mal vor, Tobi? Na klar, kann ich machen. Kommt schon mal mit. Wolfgang, kommst du auch? Ich stecke hier gerade so ein bisschen fest. Homeoffice halt. Ich kann ja mal versuchen, ob Copy-Paste funktioniert. Top, machen wir es so. Also, bis gleich. Perfekt. Danke dir. Dann hoffen wir mal, dass das Ganze gut gegangen ist und wir Wolfgang nicht in der Matrix verloren haben oder so. Also einmal Steuerung V. Sehr gut, hat geklappt. Da bin ich aber froh. Wolfgang, wärst du so lieb und würdest unsere Besucherinnen und Besucher schon mal reinlassen, während ich hinten das Planetarium vorbereite? Logo. Perfekt, danke dir. Bis gleich. So viel habe ich jetzt aber gar nicht zu tun, denn unser virtuelles Planetarium hat Platz für alle. Und Tickets muss ich auch nicht abreißen und kontrollieren. In diesem Sinne kann ich euch nur viel Spaß wünschen und hereinspaziert. Wolfgang, danke dir. Wir versuchen es einfach gleich nochmal mit Copy-Paste, oder? Alles klar. So, dann schauen wir mal, dass das Ganze auch ein weiteres Mal gut geht. Einmal Copy und Paste. Ein Hoch auf die Technik. Von da draußen wäre es auch ziemlich schwierig gewesen, euch eine Geschichte zu erzählen. Tja, und bevor Wolfgang mit der Geschichte loslegt, zaubern wir uns jetzt mal unter den Himmel von Garching. Ja, wie ihr sehen könnt, ist es taghell. Die Sonne steht hier in Richtung Süd-Südost, recht hoch am Himmel. Und was wir zunächst mal tun können im Planetarium, um die Sonne auch besser sehen zu können, ist, die Wolken auszuschalten. Damit wir jetzt gleich auch noch Sterne sehen können, müssen wir natürlich schauen, dass es dunkel wird. Wir müssen die Sonne untergehen lassen. Und ohne jetzt noch einen halben Tag warten zu müssen, können wir natürlich im Planetarium die Zeit auch ein bisschen vordrehen. Und was da eigentlich passiert ist, dass natürlich sich die Erde auch schneller um ihre eigene Achse dreht, die Sonne in Richtung Westen wandert und gleich im Westen unterm Horizont untergeht. Ja, jetzt ist es immer noch nicht ganz dunkel geworden. Es gibt immer noch ein bisschen Streulicht, aber wir können durchaus noch ein paar Stunden warten. Und da zeigt sich auch gleich ein wunderschöner Sternenhimmel. Wenn wir ein bisschen Glück haben, sehen wir auch, wie hier gezeigt, die Milchstraße. Wir schauen jetzt gerade von der ESO Supernova aus in Richtung Süden, in Richtung München. So, Wolfgang, warum ist das Sternbild, von dem du uns gleich erzählen möchtest, eigentlich dein Lieblingssternbild? Und um welches Sternbild handelt es sich eigentlich? Es ist vermutlich eines meiner Lieblingssternbilder geworden, weil es so einfach zu finden ist, weil es so groß ist und weil es auch so bunt ist. Es ist ein Wintersternbild und deshalb können es auch die Jüngeren unter uns anschauen, weil man sieht es schon sehr früh am Abendhimmel. Es ist ziemlich groß, dieses Sternbild, und wenn man vom Horizont bis zum höchsten Punkt über einem, dem Zenit, guckt, dann nimmt der Orion ungefähr 1/3 ein. Man kann ihn ganz leicht erkennen, denn im Großen und Ganzen besteht er aus 4 Sternen, die ein Viereck bilden. Und diese Sterne sind auch noch unterschiedlicher Farbe. Links oben, das ist Betelgeuse, ein rötlich leuchtender Stern, und es ist der scheinbar hellste im Orion. Der scheinbar zweithellste im Orion ist rechts unten zu finden, das ist Riegel, der leuchtet weißlich-bläulich. Rechts oben dann der dritthellste Stern, nämlich Bellatrix, so wie aus Harry Potter. Erscheint auch weißlich. Und die linke Ecke im Viereck, das wird von Saiph gebildet, ein nicht ganz so heller Stern, aber auch weißlich-bläulich leuchtend. Und obwohl die Sterne des Orion alle ganz unterschiedlich weit weg sind sie doch am Firmament so, als würden sie alle zusammengehören. Aber was für ein Muster diese Sterne am Himmel bilden, das hängt ganz davon ab, was wir Menschen in ihnen sehen wollen.
Ich berichte heute mal von der Sage des Orion als übereifrigen Jäger. Er ist mit seinen Jagdhunden Sirius und Prokion unterwegs. Die sind auch gleich links neben ihm am Sternenhimmel zu finden. Historische Sternkarten, die zeigen den Orion, wie er gegen einen Stier kämpft. Der ist am Himmel gleich rechts neben ihm zu sehen. Der Orion, der prahlt auch damit, jedes Tier erlegen zu können. Und die Göttin Gaia, die brachte daraufhin einen Skorpion hervor, der den Orion allerdings dann mit einem Stich tötete. Daraufhin wurden Orion und der Skorpion als Sternbilder in den Himmel gesetzt, wo sie sich noch immer jagen. Der Orion in den Wintermonaten und der Skorpion in den Sommernächten. Wenn also der Orion am Himmel untergeht, erscheint der Skorpion am Himmel und jagt ihm nach. Zum Schluss noch etwas für diejenigen von euch, die mal gern mit dem Fernglas unterwegs sind oder auch einen kleinen Fotoapparat dabei haben. Wenn ihr von diesen 3 aufgereihten Sternen, die den Gürtel des Orion bilden, nach unten gehen, da findet ihr den Orionnebel. Es ist kein Nebel, wie wir ihn von der Erde kennen, da sind es ja kleine Wassertröpfchen. Hier im Weltall, da spricht man von einem Nebel, wenn Gas und Staub unterwegs sind. Ein ganz fantastischer Anblick und viel Spaß wünsche ich euch dabei beim Sternegucken. Tschüss! Ja, Wolfgang, es war mir ein großes Fest, heute mit dir praktisch doppelt virtuell zurück in der Zeit zu reisen. Ganz meinerseits. Und wenn die Luft wieder rein ist, dann kommt doch einfach mal vorbei und genießt eine unserer Shows live. Tja, und bis es soweit ist, versorgen wir euch natürlich so oft wie möglich mit einem spannenden virtuellen Angebot. Und wenn es euch gefällt, dann empfehlt uns gerne weiter. Bis bald also. Macht's gut und vor allem bleibt gesund. Ciao.